Es ist hoher Besuch im Hause Feinripp. Ja, warum? Es ist seit langer Zeit mal endlich wieder ein professioneller Musiker da. Weißt du? Echt? Einer, der wirklich was kann. Musik machen kann. Ja, guck. Ah, nee, Entschuldigung, es war die falsche Richtung. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Feinripp ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Applaus. Kannst du Applaus einblenden? Bitte, bitte. Ja, Applaus. Nein, du sollst keinen Applaus spielen. Hallo, nein. Ja, lass, hör doch auf. Ja, hör doch auf. Sing du's bitte. Applaus, Applaus, Applaus. Ah, es ist das demütigendste, schlechteste, was ich jemals ins Elfjahresamstagsvideo. Wirklich, gib dir doch mal ein bisschen Mühe. Ist aber so falsch, ich hab mich rasiert. Ist mir ehrlich gesagt, ist mir das nicht aufgefallen. Ich war beim Friseur. Ja. Eigentlich wollt ich auf der neue CD vorne drauf sein vom Olli. Und? Er wollte eigentlich was machen über Blauwale. Kennst du es nicht? Schieb den Wal, schieb den Wal, schieb den Wal zurück ins Meer. Ich möchte mich ganz herzlich bedanken, jetzt mal ehrlich. Also ich möchte mich wirklich bedanken. Unsere Fans haben uns alle, ich glaub drei oder vier oder so, gute Besserung gewünscht. Ach so. Guck mal, wir sind wieder. Du hast so lange ausgeholt, ich hab schon gedacht, haben uns was Geld geschickt. Nee, aber die haben uns gute Besserung gewünscht. Ja. Uns hat's wirklich erwischt. Aber ihr seht, wir sind wieder im Proberaum. Und von daher geht's uns wieder gut. Wir sind wirklich am Vorbereiten von der Tour. Wenn wir Glück haben und Corona uns dort keinen Strich durch die Rechnung macht. 2025 geht's los. Nee, jetzt seien wir ehrlich, die Leute warten schon, die sind schon ganz heiß. Wenn wir Glück haben, dann wird unser erstes Konzert am 16.04. stattfinden. Wenn das in Weinheim, nee, wo war das andere? In Café Zentral? Nee, das andere, wie heißt das andere? Das hab ich vergessen. Helft mir mal. Du meinst in Lindefels? In der Kutsch? In der Kutsch in Lindefels? Nee, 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 wirklich. Würdest du dir das wünschen, Olli, eigentlich? Ye Old Carriage Inn. Du würdest dich freuen, wenn wir das machen würden? Wir müssen das machen. Hey, wir haben das jetzt noch nicht gemacht, aber da wird dem Olli richtig große Gefalle tun. Was ist denn das, Kutsch? Ja, es ist halt so ein Club im Odewald, so ein Popelchen. Ja, machen wir das? Sollen wir es machen? Ja, wir machen einen Club. Ja, ja, wir machen ein Clubkonzert. Olli, wir kommen in den Odewald, wir kommen in die Kutsch. Marco, kommst du auch? Der Marco? Ja, super. Bist du dabei? Marco ist dabei. Warum hast du eigentlich den Marcello mitgebracht? Hast du dich nicht allein getraut, oder? Nee, ich hab einen Gitarrenunterricht gehabt. Jetzt hier dabei? Du hast die Hoffnung gehabt, dass er, wenn er hierher kommt, dass er dann was lernen kann noch. Also das hätte ich mich nicht getraut, ganz ehrlich, weil du hast jetzt die ganze Heimfahrt das Geheule, ne? Die ganze Heimfahrt wird das sagen, was soll der Scheiß? Aber ich hab noch zwei Dosen Bembel im Auto für ihn, von daher ist alles in Ordnung. Das bringt die Stimmung. Mit oder ohne? Was, mit oder ohne? Das gibt's, das Zeich, das eklig Zeich, das ist, da kriegst du erst mal Placke auf die Zähne. Ja, und auf die Zunge. Und Placke auf die Zunge kriegst du ja auf die Feinripp-T-Shirt. Und Placke auf die Feinripp. Ja. Und das Zeich gibt's mit Kirsch und mit Cola und so, gell? Ja. Sehr lecker. Trinkt ihr das wirklich im Odewald? Ich sag dir mal was, ich hab sogar neulich, hab ich der Harry sogar gesehen, sowas trinke. Der trinkt bloß Energy. Was ist dein liebste Energy? Lass mich rate. Fat Bull? Ist mir grad eingefallen. Ja. Hey, du hast jetzt voll abgelenkt. Nee, Entschuldigung, ja. Was wolltest du eigentlich sagen? Ich war grad bei den Konzerten. Okay. Und wenn wir Glück haben, sind wir am 16.04. tatsächlich in Fußgenem. Was? Open Air. In Fußgenem? Open Air. Jetzt ganz kurz, ganz kurz. Ganz kurz, warte mal. Das war der Ort, der dir eben grad nicht eingefallen ist. Ist es wirklich wahr? Nein. Wie heißt der noch? Wie heißt der noch? Ach, 16., keine Ahnung. Nee, dein Heimatort, wo du Bürgermeister werden willst? Nein. Das ist dir nicht eingefallen? Wir haben tatsächlich noch vorher einen Gig, aber dann, okay, da sieht ein bisschen schwarz aus. Du lügst wenigstens nicht so schamlos mich an. Und wir machen noch Werbung für den 30.04. Was ist da? Wo sind wir da? In Speyer vielleicht? Fällt dir das noch an? Nee, ah, nee. Oh. Sandhexe. Weisenheim? Naja, noch weiterhin Gerolsheim. Oder ich weiß nicht. Guckt einfach auf die Homepage. Ich glaub, für die Sandhexe gibt's bald Karte und wenn wir Glück haben, gibt's auch bald für Fußgenem Karte. Übrigens, mich haben ganz viele Leute gefragt, ob in Fußgenem der 16.04., ob das ein Ausweichtermin ist für unser Schorlefest, wo du abgesagt hast, Herr Erbach. Nein, das ist es nicht. Also die Karten vom Schorlefest behalten natürlich ihre Gültigkeit und wir werden gucken, dass wir auf jeden Fall noch ein Schorlefest hinkriegen. 2000, was haben wir jetzt? 24? 22. Nee, 22. Werden wir gucken, dass wir es noch hinkriegen. Vielen Dank für die Genesungswünsche und Bleibt gesund. Ja. Wir sind's jetzt auch wieder. Und wascht euch gut die Hände, sonst kommt sowas raus. Boah, Alter! Sag rausgeschosse! Das ist ein Betriebsunfall. Ja, schnell, es ist ein GbR-Betriebsunfall. Oh, ich sehe Blut. Wir machen schnell Schluss. www.palzrock.de.